Sa. Jetzt warten mer, bis da was geht. Hallo! Ja, wenn ihr euch beide da auf der Couch setzt, nebeneinander, hä? Nein, weil ich hab bloß 20 Zentimeter jetzt da rückgebracht und dann haben wir beide Platz. Aber das ist jetzt so scheiße, dass das Viereck ist. Das ist ja voll behindert. Loading Video, glaube ich, funktioniert schon. Ja. Verzögerung drin. Ja, 15 Sekunden, ja, nein. Schaut gut aus. So, passen mer noch schnell den Chat an und dann fangen mer an. Fenster, Farbe, Mauszeiger, Dingsbums, bla. Wo ist denn der Bildschirmschoner? Bin ich behindert? Bildschirmschoner, kein. Energie, Optionen. Monitor niemals ausschalten. So, meine Damen und Herren. Muss ich anfangen? Ah, letztes Mal haben wir's auch ausgeschnickt. Best of three oder der Erste, der gewinnt? Und mit Brunnen. Mit Brunnen, der Erste, der gewinnt. Der Erste, der gewinnt. Zwei, drei. Das ist Brunnen. Das ist doch, warum fangen wir eigentlich jedes Mal mit der Scheiße an? Da muss jetzt ein Stück rücken. Da muss jetzt ein Stück rücken, ich brauch Zigaretten. Also ich brauch Bier. Du musst da. Ich nehm's ja gleich wieder. So funktioniert das. Juhu! Juhu! Er kommt immer bloß. Boah, das ist furchtbar. Wenn man mit dem Nadel einsticht, dann platzt sie. Hallo Florian! Jetzt, wenn es da blinkt, schreibt irgendjemand was. So, Whistleblower normal. Was ist denn das jetzt? Du hast die Anwendung? Das ist nein, Speicherdaten. Ach so. Ach so! Huhu, ihr Memme. Heißt's. Nadine, sag ihm, dass er ein Schwulsack ist. Schwulsack. Schwulsack. Ich brauche ein Bier. Ich hoffe, ihr verurteilt mich nicht, wenn mir danach ein Schurz rausläuft. Ein Angstschurz. Angstzigaretten. Hallo, Mister Himbeerfisch. Hab ich da schon Volumen eingestellt? Eigentlich muss jetzt ein Stockfinster sein. Open those eyes. You don't have to wake up, but open your eyes. What's the matter? Somebody hit you? Here. Let me help. Was tut denn? Schlägt uns ab. Wieso schlägt er uns ab? Adam, you getting these alerts? Kind of busy here. It sounds like real trouble. At the engine, they said Hope made a lateral ascension. Oh, no. Not happy about it? No. Shit. Shit, shit. Come on. Bloß 2 Stunden vorher. Ah, ich bin wahrscheinlich der, der ihm geschrieben hat. So, jetzt tut es aber noch was. Einfach nur Typ, oder wie? Drücke Viereck. Ja, so bedingt. Ah, du bist wahrscheinlich mit Bier uff mal. Ja, der hat wahrscheinlich nicht. Wohl bekomm's. Merci. Prost, meine Damen und Herren. Hochgenuss. Ja, da gibt nichts mehr als hier. They've paged me three times already for some Das sag ich noch dazu. Was denn? Das ist übrigens die letzte Stage, wo du in Auto. Schaut genauso aus, oder? Hurry up, waiting on you. Incoming arterial spin still done. We need you at the front terminal. Page him again. Ja, genau, was die letzte Szene im Outlaws. Da ist so ein Typ drin und hat seine Seele exorziert und dann kommt dieser Geist und haut alles kaputt. Und ist ein Arschloch. Park, where have you been? The functional imaging interface isn't talking to the ASL. We got a patient 30 seconds out, blind inside his head. Call into the chamber, ask them to delay. No, I don't need another performance evaluation. Mr. Park here is gonna have us up and running before we even know it. Right, Mr. Park? Hat man ihn nicht gerade vor dem 2 Stunden vorher diese Scheiße da anschauen müssen? Steve? fMRI is still dark. You're doubting our friend, Mr. Waylon Park? Eh, komplett töten. Considerable kind of programming, considerable dedication. But they're bringing it in. Das ist ja der Typ, der das umschlägt. Hey, calm yourself. This is high security. All right. Park is just, I'm sure he's calm any minute. Take your seat. Quickly, Mr. Park. Head will need to roll if the fusion monitoring is not active when we put him in the engine. 5 seconds. 4. 3. Arterial spin labeling is back online. Good. Positioning imaging plates. You're finished, Mr. Waylon Park. Leave. Don't expect anything but honesty in my review of your performance. Diese greistigen Töne schon wieder. Was geht zurück in dein Büro? Jetzt schon. You're done here, Mr. Park. Das gefällt mir mit Tails. War das nicht mein Büro? Da müsste es ja jetzt eigentlich öfter heller sein, weil wir haben ja noch keine Kamera mehr oder so, ne? Ja, das wär schon komisch, wenn nicht. Das ist früher. Down! Hands where I can see 'em! Mr. Waylon Park, consultant contract 82. Software engineer with a level 3 security clearance. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing to fly on a spider web is wisdom. Das ist aber ein sehr instabiler Laptop. Onion router, firewall would be enough to fool the whole cleaning supplier of my security. stupid, Mr. Parker. More than stupid. In fact, that was crazy. We're afraid we won't have you committed. Mr. Parker, you willingly escaped into forced confinement? Did you hear that, agent? He said yes. Great. Oh, and did I just hear Mr. Waylon Park volunteer for morphogenic agent? Awwer dir, Mister Leberkas. Brave. The Murkoff Corporation and Margin Science both appreciate your bravery and effectiveness. Maybe you could administer Mr. Park here a light anesthetic. Scheiß Aggro-Bullen. Na, PC is net da, kommt am Montag. Die Leit schreiben doch so, ne? Is übrigens der Seppi. Alla. Alla. Und da im Eck hinten sitzt die Frau, awwer die wird keiner sehen. Flo, wie lang braucht man fürs Add-on, bis man's durch hat? Hey! Mit der Kamera vor mir. Ah, leck mich doch. Was ein Glück. Null Batterien. Ja, danke. Okay. Okay. Wo is denn? Das is gut. Warum glaub ich dir nicht? Ah! Was tut er denn? Holy fuck, Alter! Holy fuck! Ja, und jetzt! Ja, tolle Wurst. Jetzt weg. Der is bei Outlast aa schon gekommen, wenn da so komisches Licht is. Now, speak before I change my mind. Oh, leck, Alter! Wahnsinn! Ich hab's so dermaßen gewusst! Hau doch ab! Was soll denn das? Was jetzt? Ich seh nix! Dieser Wichser! Ja, natürlich geht's doch eh lang. Oh Mann! Ach, Gutzi, Gutzi, fix! Was muss denn der gleich zuhauen, wenn er mich zuerst so erschreckt? Ja, da schon wieder tot. Ich krieg den Anfall hier. Wo ist die Steuerung gleich wieder? Vor dir rechts sitzt der dort nochmal. R1 ist Kamera. Ach so, R1 ist Kamera. Ach, ja. Also nicht erschrecken, sondern direkt vorbeilaufen. Von rechts sind die, ey, hundertprozentig. Jetzt, geh mir nicht aus, bitte nicht. Nach oben, nach oben vielleicht irgendwo. Ja, Stückchen vielleicht. Muss ich da nichts verstecken? Was ist da drin? Ja, toll. Ja, vielleicht hat ihn der andere draußen aufgehalten oder so. Da ist mehr aus, Schnaufer. Was ist denn das? Der Zoom. Gut, ja. Aha. Du kommst doch nicht mehr aussehen. Spiel beendet. Ja, da, das kannst du sicher wegschenken. Oder draufstellen. Und da, genau da, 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 da. Da ist ein Luftschacht. Ja. Ah, die guten alten Luftschächte. Dieser Schund, ja. You want anything you did on the Murkoff Company payroll? I know I don't. It's too late for you. You see, you know, you have things in the street. Let me make something clear. Ich mag nicht erschreckt werden. Try to get outside. Da sitzt schon wieder einer. Und der tut jetzt nix, 100%. Was ist denn das für ein Scheiß da? Ja, weil du mit dem Zeug wahrscheinlich ganz sauber bist. Wo kann ich denn da abhauen? Nirgends. Nein, das kann man verschieben. Das hast du nicht mehr mitgekriegt. Das hat's bei uns noch nicht gegeben. Den Kasten vor der Tür kann man verschieben. Die schauen immer so aus. Das komische Gatter-Dings da oder was. Mit welchem? Oh Gott. Das muss ich drücken, Viereck, oder? Viereck, glaub ich. Gedrückt halten und dann wegschieben. Ziehen, glaub ich, kannst nicht, wie man nicht sieht. Okay, scheint. Weiß, ich seh nix. Oh, leck, Alter. Und wenn du hinter so Tisch, die umgeworfen sind, in die Hocke gehst, kannst du abhauen von den anderen Typen. Die sehen dich nicht mehr. Trotzdem. Ja, kann funktionieren. Muss aber nicht. Eher da, der Tisch da rechts. Ja. So was da. Ja. Nur muss ich so unter die Tisch verstecken, kommt, glaub ich, weniger. Was? Da ist wieder der scheiß Geist. Was soll mit dem Ohr? Weiß ich nicht, du kannst nicht. Das Was da? Das ist der Hund, oder? Der schaut viel hastiger wie der andere. Was ist da los? Da kommt er wieder vierer, der Geist, 100 Pro, weil er wieder laufen muss. Dann tu ich was. Also du kannst schon weglaufen vor dem, aber da darfst du nicht anlaufen, weil der darf dich bloß ein oder zwei Mal hauen, dann bist du fort. Aber bis jetzt kommt er ja nicht. Und den siehst du nur durch die Kamera. Dann kann der ja schon lang da sein. Ja, der hätt dich schon erschlagen. Das war eindeutig. Das hat der andere gemacht mit den Sternen. Was ist denn jetzt? Oder hol ich die Leichenstücke? Ja, wird schon nicht weitergehen. Oh, spinnt's. You're not security. I was. I'm a patient like you. Stole these clothes from a dead body. Du musst drauf, drückst gleich in den Spind. Viereck, oder? Viereck und dann hinter dir links den Spind. Garantiert, oder Kind? Was haben wir jetzt mit dem da eigentlich? Das hätt mich jetzt zwar auch interessiert, was mit dem passiert, aber der Geist macht wahrscheinlich verrückte Dinge mit dem. Speichern. Das ist gut. Speichern. Speichern ist wirklich gut. Also, oder speichern, so. Ja. Das würde mich auch interessieren, was mit dem passiert. Flo, was passiert mit dem? Flo ist, glaub ich, nicht mehr da. Wer auch immer grad gekommen ist, hallo. Der schreckt sogar bei dem. Ah! Das ist normal. Die anderen auch, jeder auch das so, so schlecht. Weil es ist so blutig laut, dass man Schädel zerreißt. Ja. Stuhl steht halt immer. Lenos Mama, hallo. Nee, Leute. Leute heißen so. Komische Welt. Seltsame Welt. Das ist übrigens der Seppi. Alla. Und wir haben vor, das Outlast DLC durchzuspielen heute. Lesen ist gut. Oh, das ist viel. Da wird nur Gesabbel. Ja, die würde die ganze Sache, ganzes Outlast lang. Nur Gesabbel. Ja, würde passen. Lesen. Ah. Da möchte ich bitte rausgehen. Alles klar. Wer hätte das gedacht? Schaut eh schon wieder halber so aus wie das Anwesen jetzt, wo wir die ganze Zeit waren. Das heißt, dass wir jetzt wieder eine halbe Stunde verlaufen. Da war jetzt nichts mehr, oder? Na, da hinten. Wo bist du denn hergekommen? Ich weiß schon. Keine Ahnung. Wer auch immer grad gekommen ist. Unterhalten uns mal ein wenig, weil sonst machen wir uns ins Höschen. Oh, ich glaub, du bist da tatsächlich. Ich hab irgendjemand schon reingehört. Ich eile zu Hilfe. Ja. Du bist nicht hergekommen, oder? Da können wir über. Ja, hört sich schon danach an. Jetzt wird angehaut. Batterie, die haben wir. Ach, links, da kannst du drauf drücken. Da rechts, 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 rechts. Da. Ja. Das geht nicht. Ob ich Kopfweh vom Captain hab, ne? Mein Bier. Mein Bier. Heit kann man's tatsächlich machen, für jeden Follower trinken wir eine halbe. Geil. Haben wir vorgesorgt. Tja, du. Und wer auch immer grad gekommen ist. Hallo. Priester heißt bei. Über Navi. Mit der Maus. Was war das Ziel? Irgendwas mit einem Funkgerät. Irgendwas mit einem Funkgerät. Hast du schon jetzt links da ohne gedrückt? Kann man nicht drücken. Da kann man nicht drücken. Dreck! Das ist doch ganz weit weg, das Geräusch. Hinter der Tür, tausendprozentig. Aber wenn du reinkommst, weiß ich nicht. Oh, oh. Nein. Nope. Falls irgendjemand weiß, wie's da weitergeht, wir wären um Tipps dankbar. Was ist denn das leuchtende Ding da im Eck? Ach, das ist ein Dreck. Kommen wir irgendwie drüber oder so? Macht eigentlich irgendjemand seine Geräusche, wenn er springt? Was denn? Ho, ha, ho! Jetzt bin ich kalt. Oh, ho, ho. Tja. Das spielt da drin leider keiner freiwillig. Aber zuschauen und sich daran ergötzen, wenn wir einen Tod sterben. Vor lauter. Oder nicht weiterkommen. Oder nicht weiterkommen, ja. Sucht einfach noch die Komplettlösung. Haben wir genau noch 11 Minuten, gehen wir mal weiter. Wenn ich ganz schnell gehe, die laufen. Da auf die Kisten auf. Aber wo geht dann? Ist ja nix. Ich glaub, der Weg nach oben ist nicht verkehrt fürs Erste. Aber da geht's kurz drauf. Ich glaub, kurz drauf. Wo bist denn du vorher mal auf die Kisten umeinander gehupft? Ja, das schaut doch nicht schlecht aus. Da ist schon wieder Luftschacht. Schon mal. Warum denn nicht? Die ist einfach zu, die Kiste. Geht nix. Ja, ich bin raus. Warum bin ich immer bei den Teilen dabei, wo kein Mensch weiterkommt? Ist zwar Memene, sag mal lieber, wo's weitergeht, Flo, du Gscheithauferl. Magst du weiterspielen? Ja. Ist grad ein bisschen langweilig. Also, wenn ich weitergehe, bist du. Spring in den Leck. Ja. In der Letten einer Leiche. So, Batterien lad i natürlich net auf. Ah, nope. Was hammer für e Problem? I soll en Nessie 97, Dave 99 un en Buddy 94 grießen. Oder erwähnen. Oder was auch immer. Jetzt mach i aber aa e Valentinstagsfoto. Mit em nackerten Zipfel, Flo. Klassisches Dickpic. Gehoneyteckt. I mag gefälligst gehoneyteckt werden. Da muss doch irgendwas weitergehen. Grüezi, fix, das gibt's ja nicht. Ja, jetzt. Ah. Ja, das Ding immer. Uah! Kann ich durchschauen, oder was? So. Oh Mann. Das is ja ein Scheiß, schon wieder. Wenn du die Tür da mit zumachst, vielleicht geht dann die andere auch. Welche Tür zumachen? Die da hinten. Die da? Ja, kann man nichts schalten, kannst nirgendwo drücken. Tja. So ein madiger Scheiß. Wirklich wahr. Flo, such mal aus, wo man da weiterkommt. Typ irgendwas dabei. Jetzt geht uns dann Dinger aus. So schaut's aus. Das schaut gut aus. Ich meine, da kann man schon gucken, da blinkt da nichts. Ja, keine Ahnung. So ein madiger Scheißdreck. Dass wir doch Hotline Miami spielen. So, nimm das. So ein Teil davon mal auch nicht nehmen, oder? Was meinst du mit Teil? Die, wo da rumstehen. Rechts. Meinst du die Fassel, oder? Mhm. Also wenn die nehmen, das ist so groß wie. Keine Ahnung. Ah, Batterie. Da schau hin. Zündel kommen noch nicht, oder? Du, ich bin mit meinem Latein am Ende. Kisten in den Schacht hochziehen. So, ja, Kisten irgendwo in den Schacht. Looky, looky, Facebook. Das ist der Schacht. So schaut's aus, Bernd. Sehr schön, Florian. Sehr schön. Da, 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 über dir. Ja. Da war doch irgendwo ein, ach, da, auf der anderen Seite. Okay, nee, die Kiste wieder aufheben. Hoppala, jetzt hab ich aus Versehen geschafft. Ah, Meister. Ich hab gesagt, irgendwie da über die Kisten, aber wie kommen wir da, warum müssen wir da nicht reinkommen? Keine Ahnung. Also. Ich hätt gern hier wieder Sushis. Echt? Geil. Jetzt haben wir noch mehr. Das Geräusch gefällt mir nicht. Wer mag denn in so einem Büro arbeiten, sag einmal ehrlich? Keine Grünpflanzen. Schlechte Spiegeleffekte. Ich mag's gar nicht wissen. Schau weg von denen, wenn du vorbeigehst. Denen? Ja. Was ist denn, wer so auf den gewinnen? Das ist dieser Kopftuch. Das ist ein Kopftuch. Schau rein, schnell schau rein. Kochen, das ist leider Jambalaya. Lecker Jambalaya. Ich wollt die fahren und hauen mir zu, oder was weiß ich. Pazifist. Jetzt, wie gesagt, das ist eine Knochensäge. Ja. Wunderbar. Das ist ein guter Plan. Ducke ist gut. Der hat mitgehört. Der I. Ja. Hau da Batterie rein. Ich frag mich, wo die alte hin will. Boah, wieso denn? Ich hab den Typ nicht mehr gesehen, was Renn nicht weg. Lauf lieber. Lauf lieber irgendwo hin. Der gibt garantiert. Nein, nein. Das ist gemütlich. Muss ich noch nicht weitergehen? Ja, wunderbar. Was tut er denn? Er frisst so einen. Das ist ein Tier, ne? Ja. Die da links. Links? Die da? Nein, bleib hinten noch weiter. Da hinten geht's da dahinter nicht weiter. Ist da automatisch, oder? Geht's da irgendwo weiter? Haut's ab. Scheiß drauf. Ja. Also, wenn das Viereck nicht angezeigt wird, dann kannst du die Tür nie aufmachen. Flo, hast du en Whistleblower schon gespielt? War kein anderer Weg, oder? Nein. Du musst schon irgendwo da vorbei. Doch, doch, den Gang bin ich noch links. Aber da geht ja nix. Da liegt die Batterie. Zeit. Servus. Der Blob-Monster war doch der Typ, der wo uns ausgelacht hat, weil er genau gewusst hat, was passiert. Jetzt haben wir wenigstens jemanden, der uns sagen kann, wo's weitergeht, wenn wir nichts mehr wissen. Das ist so gut wie nie vorgekommen, weil wir absolute Pros sind. Ja. Also ich schau jetzt dann nochmal zu dem Gourmet da. Ja, ich muss hundertprozentig vorbei und sobald du vorbei bist, mag ich dich nimmer und lauf danach. Ich weiß ja nicht, wie lang dass der da an den Typen ohne Schnitt geht. Der frisst, das ist schon. Wir sind schon so energisch. Das ist ein Hipster, wie beim Football. Alles klar. Natürlich muss dann irgendwo vorbei. Das Geräusch wird immer so seltsam laut auf einmal. Der Kanikans schaut zu. Ich mein, du hast eine beschränkte Internetleitung. Warum bist du nicht in diesem Raum, Herr Kanter? Da fällt mir nichts mehr dazu ein. Da fällt mir nichts mehr dazu ein, ne? Das seh ich doch nicht mehr. Das ist extrem dunkel. Ich glaub, ich mag nicht wissen. Oh Gott. Kurz kann er reinlunzen. Du sollst doch herlunzen. Schick dich halt ins Bett und sag, ich muss jetzt fort. Ich war dafür im Spind verstecken. Ja, noch nicht unbedingt. Da wird wahrscheinlich auch erst irgendwas passieren, aber ich weiß aber nicht, ob das da die eigenen Schritte sind oder. Bist du jetzt ums Eck gesprungen? Ja. Ich bin drüber gestiegen. Das ist ein Scheißraum, wenn man nicht Bier sieht. Wir spielen heut und am Montag, du Noob. Geh doch du nicht auf irgendwelche behinderten Hochzeiten am Samstag auf die Nacht. Wir tun sowas aber. Valentinstag auch noch. Ja, wir tun sowas. Da spielt man gefälligst Computer daheim. Oh Gott. Was, wie geht besser? Das hat 15 Sekunden Delay, ich weiß gar nicht mehr, auf was das bezogen war. Noob. Den Handschellen befreit. Mach doch das. Das ist schon super. Was ist denn? Ah, oh, auf und drüber. Da haben wir keine Batterie mehr, gell? Nein. Alles ist aus. Noob schreibt man mit B, du Noob. Angst. Ich bin unsicher, da geht auf alle Fälle jemand, ja. Ich weiß aber jetzt auch nicht, wo du dich jetzt verstecken kannst. Und sehen tust du auch nix. Kommen sollst, du Zipfel. Sogar schön, der Blockmonster sagt's auch. Blockmonster, du kennst ihn sogar. Das war der, der letztes Mal neben mir gesessen ist. Diesmal sitzt jemand anders neben mir. Ja, passt. Aber wann ist denn bei dir später? Weil bis dahin sind wir fertig. Das wage ich jetzt mal zu bezweifeln. Wenn's bei uns so professionell weitergeht. Mit den Nerven aber. Kaputt. Wow! Count. Du kannst. Auto schon weg. Den können wir doch nicht mehr auffinden. Oh. Jetzt auffinden! Die Panik. Lass mich! Lauf mit der Fuß! Ja, du kommst nicht raus, wär ich eingesperrt. Jetzt ist er die. Diese verrückten Doktoren. Jetzt schon. Wo bist du jetzt da hingegangen? Ah ja, stimmt. Das regt mich aber auf, dass er da nicht sofort drauf springt. Das ist ein Rotz, ganz ehrlich. Das ist gescheiter mit dem Schwamm. Holy crap, Digga! Was tut er denn jetzt? Steht er da, oder was? Wenn jetzt wieder rausgeht, weg von dir. Fuck. Ich hab mich umgeschaut und hab nichts gesehen. Wir gehen mal da jetzt rechts rein. Was tut er denn? Spielt mit seiner Sau. Ja, okay, was ist denn das für ein Scheiß? Okay. Okay! Okay! Ich möcht wenigstens einmal einmal durchlaufen und dann sterben, damit ich weiß, wo ich hin muss. Der Depp hat ein Akkuflex. Ich hab gar nicht mehr gegessen, Alter. Warum hat er eigentlich schon wieder Hunger? Was ist denn für ein Wanst? Warum hat er uns vorher nichts getan? Ist er da hinten, oder? Das sehen wir noch nicht. Wir tun noch, glaub ich, 4 Minuten. Das ist scheiße. Oder rechts rein, wieder rein. Man sieht aber halt auch einen Scheißdreck, ganz ehrlich. Ich frag mich, wie er was sieht. Night Vision. Das ist wie eine Katze. Mietz? Mietz mit der Akkuflex. Ah, die Musik, Alter, ich flipp aus damit. Was sag ich? ich weiß ja gar nicht, wo ich mich verstecken soll. Ach, versuch's mit der Brechstange, lauf einfach durch. Wo ist denn die? Oh, Mann! Muss ich sagen, bin ich leicht zusammengezuckt. Ach, verpiss dich doch, lass mich durch! Kruzifixe. Der Arschloch! Ich mein, Birger ist viel schlauer. Das ist ärgerlich. Jo, jetzt hab ich auch nicht gesehen, wo's weitergeht. Ah, ist das fies, wenn er in der Tür drin steht. Ah, Wichser. Wichser, die ganze Zeit hab ich einen 180er Puls. Kruzifix. Ich soll jetzt mal meine Pulsuhr wieder anschauen, was es ist. Aber der Typ hat doch in der Küch eins gelegt, das kann doch kein Schraubsäg sein. Säg. Scharf E. Scharf E. Ein langes E. Säg. Blockmonster, wo kommt man da weiter? Ich hab's noch nicht entdeckt. Ich möcht euch doch die Scheiße auch nicht viermal hintereinander schauen. Kommt schon da vom Zylinder. Hab ich schon. Du bist schon an der zweiten Kante oben, bevor ich überhaupt. Ich bin jetzt da überhaupt rum. Jetzt lauft er sicher irgendwann außen rum oder so Scheiße. Also, dass er tatsächlich so schlau ist, dass er, wenn ich da im Kreis lauf. Was sind das für Schlätz? Asche. Warum auch immer. Was ein bissel komisch ist, das ist doch nicht schon Ewigkeiten verlassen, diese Ruine da unten, oder? Oder das Gebäude. Das schaut aus, als wär's 100 Jahre alt. Die müssen sich da drin aufgeführt haben wie die Vollkassenarischen. Das ist wirklich ein Tempo an den Tag gelegt. Also, wir brauchen auf alle Fälle einen Schlüssel. Das heißt, wir müssen mit dem Typen da drin den Schlüssel klauen. Ja. Hat er die jetzt? Der hängt mit Sicherheit irgendwo an der Wand. Das dern's allweil. Oder irgendein Toter hat ihn dabei. Da drin werd ich als erstes schauen, aber das war jetzt einfach. Ach, da kannst du wieder den verstecken dahinter, wenn er die hat. Da, oder was? Ja. Also da seht er den nicht dahinter. Außer er geht direkt rundum, aber das hoff ich jetzt einfach mal nicht. Da blinkt was, da blinkt was am Tisch links. Oder? Das hat doch jetzt grad irgendwas geblinkt. Rechts kommt er auf dem Zylinder. Nein, das war jetzt einfach. Oh Mann, das wird jetzt hol er nicht. Was will wenigstens aufstehen, du? Steh mal ab rechts. Nein. Ja. Ich hau ab. Ich hau ab. Der klassische Verschwinder. Sag mal, wie oft hast du das schon gespielt und gedingst, wenn du an der Stelle bloß siehst, wo man ist und weißt, was man tun muss? Verrückter Scheiß, den Mist spielt man doch nicht öfter wie einmal, oder? Was willst du da? Was sagt man? Wenn wir da lang gehen, wo der herkommt, da ist eine Tür, da musst du durch und da ist irgendwo ein Weg, der euch zum Schlüssel führt. Das hört sich so wie in jedem anderen Raum auch an. Ja, aber auf alle Fälle müssen wir wahrscheinlich ums Eck kommen, da rechts drin ist auf alle Fälle nicht, hintere und links. Was? Was war denn jetzt? Was war denn das jetzt? Was? Wo denn? Keine Ahnung, was war denn das jetzt? Ich hab mich einfach umgeschubst und war gar nicht da. Fixer Schubser. So eine Scheiße! Hat sich er jetzt versteckt hinter so einem Ding? Ja, wahrscheinlich. Ich sag's schon seit Anfang an, wir sollten mal sie erschrecken und nicht sie uns. Sorry. Scheiße. Der Blockmonster. Wo ist denn? Wo sind denn wir jetzt da schon? Jetzt hau ab, Mann! Verdammt, Black Metal! Es ist der Kicker. Der Kicker hat beim Kissen. Und ist really Iron Joe oder ein Brotmesser dabei und ist einfach stingert, weil du ihm seine Lederjacken gestohlen hast. Möcht ich lieber den True Metal hier. Da drin ist das Zentrum für True Metaler. Das ist ein Urkeller. Ah, Urkeller, wurscht, ja. Sehr schön. Mir jetzt gerne wieder weiterkommen können, ohne dass ich geschubst werde. Er springt drüber und geht rechts hinter die Kiste. Er geht ja eh nicht so weit wie raus, er ist eigentlich im Stehen. Die nupen schon wieder gescheit umeinander. Das macht uns aber irgendwie auch sympathisch. Nein, schau so, die zwei netten Vollidioten. Wie das spielen. Spielen sie sich ein wenig, ey. Jetzt schaust du ums Eck und dann steht er wieder da, der Schlawiner. Du kannst doch rechts einspringen. Nein, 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 Bullshit. Aber da hat er gesagt, hinten, aber wo dann hier? Letztes Mal ist er von da rechts rausgekommen. Bei mir. Aber im Blödsinn nicht sein, da ist er rechts rausgekommen. Ja, da ist er drin gestanden. Mit dir. Ja. Zuerst. Duck dich, duck dich, duck dich. Ah, da kannst du dich unter dem Bett verstecken, das ist gut. Und da, glaub ich, ist der Schlüssel drin. Schau mal nach rechts. Ja, das ist, das war leck. Wow! Das war shitty fucking knapp. Das ist jetzt aber oder er kommt, kurz verstecken. Oder er kommt automatisch, wenn du da unten reingehst. Also warum hat er die Tür zugemacht? Das macht er noch nie. Das stimmt, normalerweise kommt. Das ist Verarsche. Irgendwas passiert jetzt dann, das ist Kommt eine kleine Benny Hill Musik und dann läuft er wieder. Links unten am Boden, da hinten. Da irgendwo irgendwas weiß. Ja, das sind irgendwelche Rollen, weil diese geschissene Kackgrafik. Du mit dem Adlerauge. Ja, du bist hier mit Adlerauge. Ja, da, wenn du jetzt reingehst, dann. Also geschissene Sog hörst du auch nicht. Muss ja nicht mehr einschalten. So ein Akkuflex. Die ist klar. Wieder. Was ist das? Wie, es juckt dich! Geh weg! Lass mich in Ruhe! Hau ab, Mann! Der tut da hundertprozentig weh. Kannst du jetzt unmöglich weitergehen, wenn wir einen Schlüssel brauchen. Da blinkt aber jetzt was. 100 Pro. Fick. Kommt der noch? Der kommt immer noch. Oh oh. Spind, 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 Spind. Sicherheitshalber erst einmal in Spind. Was ist denn der für ein Psycho? Geht der so langsam umeinander und so? Ohne Schubsen und alles? Blockmonster kann, das Einzige, was er auf Bayerisch sagen kann, ist „dein Bruder“. Aber warum? Dein Bruder! Ja, dein Bruder, Alter! Wie? Das ist sowas wie der Safe. Musst du mit der Batterie weiterschleichen. Der Schlüssel war für die Handschellen, oder? Ja. Das heißt, ich muss halt eigentlich auch wieder zurück. Na, aber da kannst du nicht weitergehen, aber glaub ich jetzt einfach mal. Schaut mir das an, was ist das zurück? Das ist doch Das ist im ersten Teil, oder? Nein. Da waren aa so komische Gänge. Du bist zurück. Wenn's jetzt da rechts in die Tür geht, bist du zurück. Da. Ich weiß nicht. Da haben wir uns unterm Bett versteckt, links, Nemo. Die Tür aufziehen nervt voll. Weiß ich, dann wird's gleich wieder irgendwo, oder? Umdrehen. Jetzt gehst du denselben Weg nochmal, den wir gegangen sind. Nochmal zurück, einmal ganz genau zurück jetzt. Links. Ja, aber da kommt doch der Arsch wieder. Ah, glaub ich nicht. Da ist er von der Tür einegangen, wo wir uns unterm Bett versteckt haben. Genau, da jetzt mal links. Links und geradeaus. Die ganze Zeit geradeaus und am Schluss, ganz am Schluss dann rechts. Rechts. Ich glaube nicht, der kommt zurück. Und oben drüber. Nein! Du ziehst es ins Kreuz, wenn du wieder kommst. Das hasse ich. Das ist auf den Tod. Ich rühr mich keinen Millimeter nicht und schau bloß dumm. Was tut er jetzt mit seiner Saag? Gibt's da auch wieder so einen fiesen Fettsack? Hinter dir war ein Tornschwein, gell? Hinter mir? Am Boden, ja. Der Typ. Ah, ja. So, jetzt ist wieder Zeit für mich zum Salzen gehen. Verdammt. Da haben wir noch ein bisschen. Na toll. Toll. Boah, leck, Alter! Fahr zur Hölle, du Wichser! Ich fahr! Leck mich doch am Arsch! Ich weiß es nicht! Ich bin gestorben, nimm den, ich mag nimmer! Vergiss es! Ja, aber jetzt bin ich noch im Ofen drin, oder was?